San. Es war einmal in einem kleinen Häuschen im Wald. Dort lebten 3 kleine Schweinchen mit dem Namen Honky, Ponky und Minky. Sie lebten alle zusammen bei ihrer Mutter. Honky war sehr faul. Ponky lebte unbeschwert und sorglos und Minky, der Kleinste, war schlau, vorausschauend und ein mutiges Schweinchen. Er benahm sich, als wäre er der Vater im Haus. Immer wenn es ein Problem gab, löste die Mutter es mit Minky. Die anderen rührten nicht einen Finger. Obwohl die Brüder so verschieden waren, liebten sie einander sehr. Abgesehen von der Zeit, wenn sie schliefen und aßen, spielten sie sehr gern in ihrer Freizeit Verstecken im Wald. 3, 4, 5. Honky und Ponky machten immer ein kleines Nickerchen in ihrem Versteck, sodass Minky sie jedes Mal finden konnte. Minky hatte keine andere Wahl, als seine Brüder so zu akzeptieren, wie sie waren. Immer bin ich dran. Das ist nicht fair. Vor lauter Sucherei bin ich sehr müde geworden. Lass mich noch ein wenig länger schlafen. Er wird den ganzen Tag nach mir suchen. Kinder, lauft nicht so weit weg beim Spielen. Ihr wisst, es ist gefährlich im Wald. Er ist voll mit hungrigen Wölfen. Honky und Ponky erwarteten, dass ihre Mutter alles für sie tun würde. Jedoch Minky half seiner Mutter immer. Eines Tages nahm er seine Mutter beiseite. Mutter, das kann so nicht mehr weitergehen. Wir sind diejenigen, die immer so viel Arbeit machen. Irgendwann müsste es leid sein, für uns zu kochen. Ich denke, dass meine Brüder und ich ausziehen sollten und endlich auf eigenen Beinen stehen sollten. Du solltest nicht so denken, Minky. Ihr seid meine Kinder. Ich mache das gerne. Natürlich, Mutter. Aber meine Brüder müssen lernen, Verantwortung zu übernehmen. Das wird gut für sie sein. Was sagst du? Ich denke, du hast recht, Minky. Lass uns morgen mit deinen Brüdern sprechen und die Idee direkt in die Tat umsetzen. Ich habe für jeden von euch etwas Geld gespart. Ich werde es aufteilen und euch geben. Jeder soll sein eigenes Haus bauen. Mal sehen, was passiert. Obwohl Minkys Brüder von der Idee der Mutter schockiert waren, machten sich die 3 Schweinchen mit ihren Sachen in der Hand am nächsten Tag auf den Weg in ein neues Leben. Sie waren sehr aufgeregt. An der Tür verabschiedeten sie sich von ihrer Mutter. Mutter, es tut mir leid, dass ich immer so faul war. Auf Wiedersehen. Mutter, ich habe nie auf das gehört, was du mir gesagt hast. Ich habe dich verärgert. Es tut mir leid. Bitte verzeih mir. Ab jetzt werde ich mich an alles erinnern, was du mir gesagt hast. Auf Wiedersehen. Mutter, sei nicht traurig, dass ich ausziehe. Wenn ich mein Haus fertig gebaut habe, komme ich und hole dich. Pass auf dich auf. Ihre Mutter war sehr besorgt, dass ihnen im Wald etwas Schlimmes passieren könnte. Passt gut auf euch auf. Lasst mich wissen, wie es euch geht. Und bitte gebt Acht auf die gefährlichen Wölfe. Die 3 kleinen Schweinchen wanderten für eine Weile und fanden schließlich einen Platz für ihre neuen Häuser. Es war wirklich sehr weit weg von ihrem alten Zuhause entfernt. Minky wollte vor allem, dass es so ist, da er seinen Brüdern nicht vertraute. Er dachte, dass sie wirklich lernen sollten, auf eigenen Füßen zu stehen und nicht beim ersten Problem, mit dem sie konfrontiert wurden, direkt zurück zu ihrer Mutter zu rennen. Als erster fand Honky einen Platz für sein Haus. Da er so faul war, wählte er die einfachste Möglichkeit. Ich werde mir ein Haus aus Stroh bauen und ich baue mir ein Bett aus Stroh. So werde ich es im Winter warm und weich haben. Ich muss auch nicht so hart arbeiten. Es wird Geld übrig bleiben, da es preiswert und leicht ist, solch ein Haus zu bauen. Ponky dachte fast genauso. Ich werde ein Holzhaus bauen. Ich werde es auch hübsch anstreichen. Dies ist die beste Möglichkeit. Wenn ich einen Raum vermiete, muss ich nicht einmal arbeiten. Ich denke, es wird einfach, ein Holzhaus zu bauen. Seid ihr beiden verrückt geworden? Wie kann man denn ein Haus aus Stroh oder Holz bauen? Ihr beide habt euch wie immer die einfachsten Möglichkeiten ausgesucht. An eurer Stelle würde ich darüber nochmal nachdenken. Pass du besser auf dich selber auf, Kleiner. Und er sagt uns, was zu tun ist? Du kleines Schweinchen.
Die 3 kleinen Schweinchen bauten ihre Häuser nah beieinander. Honky baute sein Haus aus Stroh an nur einem Tag und fiel in einen tiefen Schlaf in sein Bett aus Stroh. Und Ponky baute mit dem Holz, das er kaufte, ein zusammengewürfeltes Holzhaus. Oh, dieses Haus ist zu viel für mich. Sobald ich ein Dach über den Kopf habe, ist mir alles egal. Minky baute sein Haus aus Stein. Als erstes brachte er die Steine heran. Dann goss er eine große Bodenplatte und baute darauf einige Tage lang ein wunderschönes Haus mit 4 Räumen und einem Kamin aus Stein und Zement. In kürzester Zeit bepflanzte er seinen Vorgarten und suchte nun Arbeit. Ich werde Wasser und Holz für ältere Mädchen holen und ihre Gärten pflegen. Ich werde für sie zum Markt gehen. Auf diese Weise kann ich für jeden von Nutzen sein. Ich bin mir sicher, dass sie mir dafür etwas zu essen und ein wenig Geld geben werden. Es dauerte nicht lange, da roch der böse Wolf die kleinen Schweinchen. Als erstes ging er zu Honkys Haus. Mein lieber Nachbar, willkommen. Kann ich hereinkommen? Damit wir uns näher kennenlernen. Das muss die Stimme vom bösen Wolf sein. Vor ihm hat uns unsere Mutter gewarnt. Soweit ich weiß, gibt es in der nächsten Umgebung keine Nachbarn. Ich weiß, wer du bist, du böser Wolf. Ich werde dir nicht die Tür öffnen. Der Wolf wurde schrecklich böse. Komm ganz schnell heraus. Mein Atem ist so unglaublich stark. Ich werde husten und prusten und dein Haus zusammenpusten. Nein, mein Haus ist stabil. Du kannst es nicht zerstören. Der Wolf ging einen Schritt zurück, atmete tief ein und dann hustete und pustete er mit seiner ganzen Kraft gegen das Haus. Dieses fiel komplett in sich zusammen. Honky sah zu, dass er entkam und flüchtete sich zu Minkys Haus. Minky, der Wolf kam zu meinem Haus und hat es zerstört. Ich bin zu dir gerannt. Ich denke, er geht jetzt zu Ponky. Schnell, schließ die Tür. Oh nein! Lass uns ihn schnell rufen und Bescheid geben. Hallo Ponky! Renn schnell aus deinem Haus! Der Wolf kommt direkt auf dich zu! Hallo? Minky, bist du das? Warum machst du dir Sorgen? Schau, mein Haus ist stabil. Hier kommt er nicht hinein. In der Zwischenzeit kam der Wolf, der Honky nicht erwischt hatte, zu Ponkys Haus. Juhu, jemand zu Hause? Kleines Schweinchen, ich habe dir ein kleines Geschenk von deinem kleinen Bruder mitgebracht. Öffne die Tür, lass mich hinein und lass uns ein bisschen unterhalten. Ihm würde im Traum nie einfallen, mir ein Geschenk zu schicken. Außerdem haben mich meine Brüder vor dir gewarnt. Du dummer Wolf. Ich öffne nicht die Tür. Verschwinde von hier. So, du öffnest nicht die Tür? Na dann. Mein Atem ist so unglaublich stark. Ich werde husten und prusten und dein Haus zusammenpusten. Um sicherzugehen, dass er nicht mit leeren Händen ging, gab der gemeine Wolf dem Haus ein paar Tritte. Dann hustete und pustete er gegen das zusammengewürfelte Haus. Dieses fiel komplett in sich zusammen. Honky sah zu, dass er in diesem Chaos entkam und flüchtete sich zu Minkys Haus. Schnell, öffne die Tür, Minky. Der Wolf will mich fangen. Beeil dich. Minky ließ seinen zweiten Bruder ebenfalls ins Haus. Die 3 zitterten vor Angst. Sie setzten sich hin und überlegten. Ich denke, jetzt bist du dran. Er wird sicher herkommen. Ja, das denke ich auch. Wir müssen einen Weg finden, ihn ein für alle Mal loszuwerden. Aber wie? Die 3 kleinen Schweinchen hatten sich einen Plan ausgedacht und warteten auf den Wolf. Als der bei Minkys Haus ankam, rief er laut: Ich weiß, dass ihr alle 3 da seid. Kommt brav heraus, oder ich werde husten und prusten und dein Haus zusammenpusten. Na los, worauf wartest du? Reiß es ein, wenn du kannst. Sonst dreh dich um und geh nach Hause. Der verwirrte Wolf trat gegen die Tür und die Wände. Die Tür war mit 3 Schlössern gesichert. Aber die 3 kleinen Schweinchen starrten einander an und umklammerten sich voller Angst. Der Wolf trat, hustete und pustete, konnte aber Minkys Haus nicht zerstören.
Plötzlich hatte der Wolf eine Idee. Er wollte durch den Kamin in das Haus gelangen. Er kletterte mit einer Leiter auf das Dach. Es gelang ihm, sich durch den Schornstein zu quetschen und rutschte hinunter. Das war der Moment, auf den die 3 kleinen Schweinchen gewartet hatten. Sie entzündeten sofort ein Feuer im Kamin und warteten ab, was nun geschah. Da der Wolf vorher keinen Rauch im Kamin gesehen hatte, dachte er nicht, dass dort ein Feuer sein könnte. Er fiel durch den Schornstein runter und verbrannte sich am Feuer. So schnell er konnte, kletterte er mit vielen Schmerzen den Schornstein wieder hinauf. Ich brenne! Ich brenne! Hilfe! Die 3 Brüder umarmten sich glücklich und feierten ihre Rettung vor dem Wolf. Endlich ist der Wolf weg. Er wird nie wieder zurückkommen. Und jetzt gehe ich unsere Mutter holen. Mein Haus ist groß genug für uns alle und jeder bekommt sein eigenes Zimmer. Ich hab sie so sehr vermisst, ihr auch? Habe ich? Ich werde nie mehr faul sein. Ich werde von jetzt an den Einkauf übernehmen. Ich habe sie auch sehr vermisst. Und ich werde von jetzt an die Gartenarbeit übernehmen. Ich werde Obst und Gemüse anpflanzen und unserer Mutter helfen. Ja, wir müssen alle unserer Mutter bei der Hausarbeit helfen und es ihr hier gemütlich machen. Wir können auch einigen Nachbarn helfen. Hey. Somit änderten sich Honky und Ponky. Sie schauten von nun an zu ihrem schlauen Minky auf. Zum guten Schluss holten sie ihre Mutter zu sich und lebten alle glücklich zusammen. Kondo-san? Es war einmal ein kleines Mädchen namens Dorothy. Sie lebte mit ihrem Onkel Henry und mit ihrer Tante Em in Kansas. Gemeinsam wohnten sie in einem kleinen Haus auf dem Land. Dorothy liebte es, mit ihrem Hund Coco auf den Feldern zu spielen. Eines Tages, als sie draußen spielten, verdunkelte sich plötzlich der Himmel und ein Sturm zog auf. Panisch begannen ihre Tante und ihr Onkel, die Fenster zu schließen, während sie zu Dorothy riefen. Dorothy, schnell, zum Stall! Beeil dich, ein Tornado naht! Dorothy und Coco liefen nach Hause, aber kurz bevor sie den Stall erreichten, begann der Tornado das Häuschen anzuheben, zu drehen und es aus seinen Fundamenten herauszureißen. Coco und Dorothy wirbelten samt dem Haus herum. Dorothy hielt ihren kleinen Hund fest und wartete auf das Ende des Tornados. Keine Angst, Coco, es ist bald vorbei. Schließlich landete das Haus irgendwo mit einem dumpfen Aufprall. Nach dem Sturm, als sich alles beruhigt hatte, stiegen Dorothy und Coco aus dem Haus. Sie konnten ihren Augen nicht trauen. Sie waren an einem ganz anderen Ort. Überall waren funkelnde und bunte Blumen. Plötzlich flogen mehrere winzige Feen aus den Blumen heraus und begrüßten sie. Allen voraus flog die Feenkönigin. Herzlich willkommen, Dorothy. Ich bin die gute Fee des Nordens. Ich bin mit meinen Feen gekommen, um dir zu gratulieren. Hallo, Königin der Feen. Ich freue mich sehr, Sie kennenzulernen. Aber ich verstehe nicht, warum Sie mir gratulieren. Mit dem großen Tornado, der dein Haus und dich hierher gebracht hat, hast du die böse Hexe des Westens weit weggeblasen. Du hast das Land vor einer riesigen Gefahr gerettet. Oh, wirklich? Vielen Dank, Eure Hoheit. Dann gab es ja einen guten Grund, dass mein Haus weggeflogen ist. Schau hier, Dorothy. Das sind die Schuhe, die die böse Hexe des Westens schon immer besitzen wollte. Sie hatte sie gerade ergattert, aber sie muss sie fallen gelassen haben, als sie wegflog. Trage diese Schuhe von nun an. Du wirst sie in Zukunft brauchen. Dorothy verstand zwar nicht, warum, zog jedoch ihre Schuhe aus und das neue Paar sofort an. Meine liebe Fee, wie werde ich nach Hause zurückkommen? Können Sie mir bitte helfen? Es tut mir leid, aber nur der Zauberer von Oz kann dir helfen, Dorothy. Du musst in die Stadt gehen, in der er lebt. Dafür musst du den Weg folgen, den du dort siehst. Er führt direkt am Wald vorbei. Wenn du in die Stadt kommst, siehst du den Palast sofort. Auf Wiedersehen. Plötzlich leuchteten alle Feen hell auf und flogen weg. Dorothy und Coco machten sich auf den Weg, den die Feen ihnen genannt hatten. Kurz darauf kamen sie an einem Feld an. Es war ein goldenes Weizenfeld.
Plötzlich hörten sie ein Geräusch. Hey, schönes Mädchen, bitte hilf mir! Dorothee drehte sich herum und schaute hinter sich. Dort stand eine Vogelscheuche und wartete. Sie war an einen Posten gefesselt und versuchte, sich zu befreien. Als Dorothee die sprechende Vogelscheuche sah, ging sie überrascht zu ihm. Bitte binde mich von diesem Pfosten los. Ich möchte frei sein. Wenn ich doch nur ein Gehirn hätte, dann könnte ich vielleicht einen Weg finden, um zu entkommen. Wir sind auf dem Weg zum Zauberer von Oz. Wir möchten ihn bitten, uns zu helfen, nach Hause zu kommen. Wenn du mit uns gehst, kannst du ihn vielleicht um ein Gehirn bitten. Das ist eine wunderbare Idee. Das würde ich sehr gerne. Auf geht's. Binde mich los. Dann können wir uns auf den Weg machen. Dorothee befreite die Vogelscheuche sofort. Von nun an begaben sich die drei gemeinsam auf die Reise. Schließlich kamen sie am Wald an. An einen Baum am Straßenrand gelehnt, sahen sie einen Zinnmann. Er war damit beschäftigt, seine Schrauben zu ölen und pfiff ein Lied. Hallo, kleines Mädchen und ihre Freunde. Wohin gehst du? Dorothee erzählte ihm alles, was passiert war. Darf ich mitkommen? Vielleicht wird er mir ein Herz geben. Warum nicht? Natürlich kannst du mitkommen. Gemeinsam gingen sie weiter. Es wurde sehr dunkel. Es wurde pechschwarz. Dorothee bemerkte ein paar glühende Augen hinter einem Baum. Hey, wer bist du? Komm raus! Sei vorsichtig, Dorothee, was machst du bloß? Was ist, wenn es ein Monster ist? Ist es nicht? Hab keine Angst. Hey du, ich hab gesagt, komm raus! Plötzlich kam ein Löwe langsam hinter dem Baum hervor. Er war sehr ängstlich und zitterte. Hallo? Bitte tu mir nicht weh. Ich bin ein sehr freundlicher Löwe und ich habe große Angst. Leider habe ich kein Selbstvertrauen. Dorothee war sehr traurig, den Löwen so zu sehen. Sie nahmen ihn mit, um den Zauberer von Oz zu sehen. Ich hoffe, dass auch du das findest, was du suchst, lieber Löwe. Ein paar Stunden später erreichten sie die Stadt und fragten nach dem Palast des Zauberers von Oz. Als sie an den Toren der Stadt vorbeikamen, erkannten sie, dass sie an einen unglaublich schönen Ort gekommen waren. Die Stadt war umgeben von hellen Lichtern und wunderschönen Blumen. Überall konnte man Vögel fröhlich zwitschern hören. Gemeinsam näherten sie sich den Palastwachen. Wir sind gekommen, um den Zauberer von Oz zu sehen. Können Sie ihn informieren, bitte? Plötzlich öffneten sich die Türen des Palastes. Gefolgt von den Wachen gingen sie zum Zauberer. Der Zauberer von Oz war ein liebenswerter alter Mann, der auf einem prächtigen Thron in einem sehr ausgefallenen Gewand saß. Warum wollt ihr mit mir sprechen? Dorothee erzählte ihm alles, was passiert war. Der alte Zauberer war ein gütiger Mann. Er war sehr traurig über die Geschichte des kleinen Mädchens. Eigentlich könnte ich euch alle eure Wünsche erfüllen. Nur die böse Hexe des Westens besitzt einen besonderen Zauberstab. Dieser Zauberstab bricht alle Zauber, die ich gewirkt habe. Zuerst müsst ihr diesen Zauberstab zurückholen. Du hättest deine Soldaten schicken sollen. Vielleicht hättest du ihn zurückbekommen. Sie kennt meine Soldaten zu gut. Wenn sie sich ihr nähern, schickt sie auf der Hälfte des Weges zurück. Da sie uns nicht kennt, sollten wir unser Glück versuchen und vielleicht haben wir Erfolg. Du bist sehr mutig, Dorothy. Ich kann nichts weiter tun, als dir viel Glück zu wünschen. Ich werde hier warten und auf gute Neuigkeiten hoffen. In dieser Nacht lud der Zauberer von Oz sie ein, als seine Gäste im Palast zu bleiben. Am nächsten Morgen machten sich die 4 Freunde auf den Weg. Als sie sich dem Schloss näherten, wunderte sich die böse Hexe des Westens über das, was sie sah. Wer ist das denn? Eine Vogelscheuche? Ein Zinnmann? Ein Löwe?
und ein hübsches Mädchen. Weil sie nicht wusste, wer sie waren und warum sie in ihr Schloss kamen, schickte sie 4 ihrer Hexensoldaten, um sie sofort zu fangen. Soldaten, verhaftet diejenigen, die sich nähern, und sperrt sie sofort in den Kerker, dann werden wir sehen, warum sie mich besuchen. Die 4 Hexen flogen hinunter, nahmen die 4 Freunde gefangen und sperrten sie in den Kerker ein. Nein! Was werden Sie nur mit uns machen? Sie werden uns foltern und auf jeden Fall fressen. Mamai! Warum haben Sie uns hier eingesperrt? Verängstigt saßen sie beisammen, als die böse Hexe des Westens sich ihnen näherte. Bist du Dorothy? Du wirst mit mir in den Turm kommen. Dort wirst du mir erklären, was ihr hier wollt. Die Hexe hielt ihren Zauberstab fest in der Hand. Plötzlich bemerkte sie Dorothys Schuhe. Das waren die Schuhe, die sie schon immer wollte, aber versehentlich fallen gelassen hatte, während sie vom Tornado verdrängt wurde. Sie musste diese Schuhe von Dorothy bekommen, auf die eine oder andere Weise. Mit den Schuhen würde sie ihre magischen Kräfte stärken. Als sie die Spitze des Turms erreichten, begannen sie zu reden. Sag mir, Dorothy, das ist dein Name, oder? Warum bist du zu meinem Schloss gekommen? Ich möchte zurück in meine Heimat in Kansas. Deshalb bin ich zu Ihnen gekommen. Man sagte mir, dass nur Sie das erreichen könnten. Natürlich, aber ich habe eine Bedingung. Du musst mir diese Schuhe geben. Nein, das kann ich nicht. Ich brauche sie. Auch wenn Dorothy nicht wusste, wofür genau die Schuhe gut waren, erinnerte sie sich an das, was die Fee ihr gesagt hatte. Die Antwort verärgerte die böse Hexe des Westens und sie erkannte, dass sie die Schuhe allein durch Reden nicht bekommen würde. Also du gibst sie mir nicht, oder? Ich weiß, wie man sie bekommt. Komm her! Sie liefen im Kreis im Turm herum. Die Hexe versuchte Dorothy zu fangen, doch da die Schuhe magisch waren, konnte die Hexe sie nicht einmal mit Magie fangen. Der bösen Hexe des Westens wurde durch das Laufen schwindelig. Plötzlich verlor sie das Gleichgewicht und fiel vom Turm herab. Als sie hinabfiel, verwandelte sie sich in einen riesigen schwarzen Felsen. Kurz bevor sie aufschlug, ließ sie ihren Zauberstab fallen. Dorothy hob den Zauberstab sofort auf und lief umgehend zu ihren Freunden, um sie zu befreien. Dorothy, du bist gekommen. Wir waren ganz krank vor Sorge. Wo ist die Hexe? Ja, wo ist die Hexe? Wird sie uns noch fressen? Vergesst die Hexe. Wir müssen den Zauberer von Oz sofort den Zauberstab bringen. So schnell sie konnten, flohen sie aus dem Schloss und liefen auf direktem Weg zum Palast des Zauberers von Oz. Als der Zauberer den magischen Zauberstab in der Hand hielt, breitete sich ein Lächeln auf seinem Gesicht aus. Endlich hat das Böse ein Ende gefunden. Das verdanken wir dir, Dorothy. Nun kommen wir zu euren Wünschen. Mit dem magischen Zauberstab gab der Zauberer dem Zinnmann ein Herz. Der Vogelscheuche ein Gehirn und dem Löwen Selbstvertrauen. Alle waren sehr glücklich und der Löwe brüllte vor Freude. Jetzt bist du an der Reihe, Dorothy. Komm her zu mir und hör mir gut zu. Wenn du mit den Schuhen, die du trägst, 3-mal auf den Boden tippst, werden deine Wünsche in Erfüllung gehen. Du kannst nach Hause gehen und wieder mit deiner Familie vereint sein. Die Freunde realisierten, dass sie sich hier trennen würden und umarmten sich. Dorothy, durch dich habe ich jetzt ein Gehirn und kann denken. Wenn du nicht gewesen wärst, würde ich noch immer an einem Pfahl auf dem Fest festgebunden sein. Ja, Dorothy, und ich habe ein Herz. Ich liebe dich. Und durch dich bin ich nun ein mutiger Löwe. Jetzt werden andere vor mir Angst haben. Ich bin so glücklich, dass ich euch alle kennengelernt habe. Ihr wart großartige Reisebegleiter. Vielen Dank. Aber nun ist es Zeit zu gehen. Komm, Coco, bist du bereit, nach Hause zu gehen? Dorothy nahm Coco auf den Arm und tippte mit ihren Füßen 3-mal.
Sofort fand sie sich zu Hause wieder. Onkel Henry und Tante Em nahmen sie fest in den Arm. Sie erzählte ihnen alles, was geschehen war. Endlich war sie zu Hause. Jetzt konnte sie wieder auf den Feldern mit Coco spielen. Es war einmal in einem weit entfernten Land. Da lebte eine Frau, die leider keine Kinder bekommen konnte. Darüber war sie sehr traurig und weinte jeden Tag bitterlich. Als sie eines Tages wieder einmal weinte, erschien vor ihr eine Fee. »Warum weinst du? Sag es mir, vielleicht kann ich dir helfen.« »Ich bin so alleine. Ich wünschte, ich hätte eine Tochter. Dann könnten wir Freunde sein.« »In Ordnung, hör auf zu weinen. Ich werde dir einen Samen geben. Pflanze ihn ein und stelle ihn dorthin, wo er viel Sonnenschein bekommt. Sing ihm jeden Tag etwas vor. Wenn er wächst und blüht, wirst du eine Überraschung erleben.« Die Frau tat alles genauso, wie es die Fee gesagt hatte. Sie saß am Blumentopf und sang ihm jeden Tag etwas vor. Eines Tages sah sie einen kleinen Spross. Bald darauf verwandelte sich der Spross in eine rosa Rosenknospe. Die Frau war so fröhlich und glücklich, dass sie eines Tages, als sie an der Rose roch, sie küsste. Plötzlich begannen sich die Rosenblätter langsam zu entfalten. In der Rose saß ein blondes kleines Mädchen mit rosa Wangen, so klein wie ein Daumen. Sie war so verwundert und begeistert. Sie erkannte, warum die Fee ihr diesen Samen gegeben hatte. Sie nahm das Mädchen sofort in ihre Hand und begann mit ihr zu sprechen. »Mein schönes Mädchen, willkommen in deinem neuen Heim. Ich bin deine Mutter. Ab heute sollst du Däumelinchen heißen.« Sie baute ihr sofort aus Walnussschalen und Veilchenblättern ein Bett und eine Decke aus Rosenblättern. Däumelinchen war so glücklich bei ihrer Mutter. Sie sang und tanzte mit ihr. Ihre Mutter füllte eine Tasse mit Wasser und legte einige Walnussschalen hinein. Das gefiel Däumelinchen so sehr, dass sie stundenlang in der Tasse herumfuhr. Die Zeit verging und Däumelinchen war zwar gewachsen, aber sie war dennoch sehr winzig. Eines Nachts, als Däumelinchen in ihrem Bett schlief, schlüpfte ein hässlicher Frosch durch eine Lücke im Fenster herein. Er starrte Däumelinchen, während sie schlief, an. Sie ist so schön. Sie ist einfach das perfekte Mädchen, um meine Schwiegertochter zu sein. Er hob sie vorsichtig hoch und stellte sie neben den Tisch in den Garten. Sein Sohn kam sofort zu seinem Vater herbeigeeilt. Dieses Mädchen, das meine Frau werden soll, ist so schön, Vater. Lass sie uns auf diese Lotusblume setzen, bis wir alles vorbereitet haben. Dann kann sie nicht entkommen. Als am Morgen Däumelinchen ihre Augen auf die Lotusblüte öffnete und bemerkte, dass sie in der Mitte des Teiches war, war sie sehr ängstlich und begann zu weinen. Alle Fische im Teich, die ihre Stimme hörten, schwammen zu ihr. »Warum weinst du? Was ist passiert?« Wo bin ich? Ich habe friedlich in meinem Bett geschlafen. Heute Morgen habe ich meine Augen geöffnet und jetzt bin ich hier. Ich will nach Hause zu meiner Mutter. Dieser hässliche Frosch und sein Sohn haben dich hierher gebracht. Offenbar solltest du ihn heiraten. Willst du das nicht? Nein, nein! Bitte hilf mir! Alle Fische fingen an, am Stiel der Lotusblume zu nagen, die am Grund des Teiches verwurzelt war. Als der Stiel brach, wurde die Lotusblüte vom Wind weggeweht. Sie flog bis zur Seite des Teiches. Und dieses Mal bemerkte ein Käfer, der auf dem Baum wohnte, Däumelinchen. Ah, das ist aber ein interessantes Insekt. Ich werde es mit nach Hause nehmen und meinen Freunden zeigen. Er schnappte sich sofort Däumelinchen und brachte sie nach Hause in den Baum. Seine Freunde waren sehr überrascht. Sie sieht aus wie ein Mensch. Bring sie weg.
Wir wollen sie nicht in unserem Haus. Der Käfer dachte, er hätte seine Freunde verärgert. Daher nahm er Däumelinchen und brachte sie in den Wald zurück. Däumelinchen war unglaublich hungrig und durstig. Sie versuchte, Wasser aus den Blumen zu trinken. Da sie nichts zu essen fand, fühlte sie sich schwach. Es wurde immer kälter und so begann sie zu zittern. Ihre Kleider waren dünn und nur für den Sommer gedacht. Sie ging lange, um einen Unterschlupf zu finden. Schließlich entdeckte sie vor einem kleinen Haufen Erde eine Tür. Sie klopfte vor Freude an die Tür. Eine ältere Mausedame öffnete die Tür. Mir ist sehr kalt und ich bin sehr hungrig. Bitte lassen Sie mich in Ihr Heim. Und wer bist du? Mein Name ist Däumelinchen. Ich werde Ihnen alles erzählen, was passiert ist. Aber darf ich bitte zuerst hereinkommen? Mir ist so kalt. Komm herein, schönes Däumelinchen. Nachdem sie hineingegangen war, gab Fräulein Maus Däumelinchen so viel zu essen, bis sie richtig satt war. Während sie aß, erzählte sie der Frau Maus alles, was ihr nacheinander passiert war. Als sie zusammen lebten, klopfte eines Tages jemand an die Tür. Sie hatten einen Besucher. Oh, herzlich willkommen, Herr Maulwurf. Danke. Und wer ist dieses schöne Mädchen, Fräulein Maus? Darf ich Ihnen vorstellen? Das ist Däumelinchen. Wir leben jetzt zusammen. Freut mich, Sie kennenzulernen, Herr Maulwurf. Herr Maulwurf war der Schönheit von Däumelinchen so sehr verfallen, dass er von nun an jeden Tag zu Besuch kam. Er brachte Geschenke und Lebensmittel und wollte unbedingt Däumelinchen gefallen. Nachdem einige Zeit verstrichen war, nahm Herr Maulwurf seinen ganzen Mut zusammen und sprach mit Däumelinchen. Däumelinchen, ich mag dich wirklich sehr. Ich würde dich gerne heiraten und eine Familie mit dir gründen. Natürlich nur, wenn du dies auch möchtest. Herr Maulwurf, vielen Dank. Sie sind ein sehr netter Mann, aber ich denke nicht daran zu heiraten. An diesem Abend sprach Fräulein Maus Däumelinchen an. Sie dachte, Däumelinchen wäre glücklich. Ich weiß, dass du nicht heiraten möchtest, aber lass uns einfach mal zu seinem Haus gehen. Es könnte ja sein, dass du deine Meinung änderst, wenn du siehst, wo du später einmal wohnen könntest. Was sagst du? Eigentlich wollte Däumelinchen Herrn Maulwurf nicht heiraten, weil Maulwürfe unter der Erde leben, ohne die Sonne zu sehen. Sie aber brauchte Licht und Sonnenschein. Im Dunkeln konnte sie nicht leben. Däumelinchen wollte Frau Maus nicht das Herz brechen, also folgte sie ihr und ging mit zu dem Haus von Herrn Maulwurf. Doch bevor sie dort ankam, sahen sie eine bewusstlose Taube auf dem Weg liegen. Däumelinchen lief direkt hinüber. Sie wollte wissen, was passiert war. Als sie genauer untersuchte, erkannte sie, dass ihr Taubenflügel verletzt war. Sie eilte nach Hause zurück, schnappte sich das Erste-Hilfe-Set und kehrte zur bewusstlosen Taube zurück. Sie versorgte die Wunde und legte ihr einen Verband an. Die weiße Taube öffnete ihre Augen und schaffte es sogar, etwas Wasser zu trinken. »Ich werde deine Hilfe nie vergessen, Däumelinchen. Eines Tages werde ich mich bei dir revanchieren.« In der Nacht sprach Däumelinchen mit Fräulein Maus. Liebes Fräulein Maus, es gibt ein paar Dinge, die ich Ihnen sagen muss. Zunächst möchte ich Herrn Maulwurf nicht heiraten. Er lebt unter der Erde und ich gehöre auf die Erde zur Sonne. Vielen Dank auch für alles, was Sie für mich getan haben. Sie haben mein Leben gerettet. Aber ich vermisse meine Mutter und mein Zuhause sehr. Ich werde die Taube bitten, mich mit nach Hause zu bringen, sobald sie gesund ist. Schon gut, Däumelinchen. Wenn dies dein Wunsch ist, Hauptsache du bist glücklich. Jeder an meiner Stelle hätte das Gleiche getan. Es war mir eine Freude, dich kennenzulernen. Das kann ich nur erwidern, Fräulein Maus. Ich werde Sie sehr vermissen. Einige Tage später war die Taube gesund. »Mir geht es jetzt viel besser, Däumelinchen. Ich muss jetzt weiterziehen. Brauchst du etwas?« »Ja, ich möchte Sie bitten, mich mit nach Hause zu bringen. Können Sie das für mich tun?« »Es wäre mir eine Ehre.«
Däumelinchen verabschiedete sich von Fräulein Maus und kletterte auf den Rücken der Taube. Sie flogen in den Himmel. Um nicht herunterzufallen, hielt Däumelinchen sich an der Taube fest. Schließlich kamen sie am Haus von Däumelinchen an. Frau Taube ließ sie neben den Blumen im Garten herab und bedankte sich nochmals bei ihr, während sie hinauf in den Himmel stieg. Däumelinchen, die nach Monaten wieder zu Hause war, rannte zu ihrer Mutter und gab ihr eine große Umarmung. Ihre Mutter war überglücklich. Gott, was für ein schöner Tag. Ich bin so glücklich. Wir sind endlich wieder vereint. Willkommen, mein schönes Mädchen. Ich habe dich so sehr vermisst. Ich habe dich auch vermisst, Mutter. Ich werde dir alles erzählen, was ich durchgemacht habe. Lass uns nie wieder auseinandergehen. Einverstanden? Nach all dem, was passiert war, entfernte sich Däumelinchen nie weit von ihrem Zuhause. Sie spielte mit den Blumen im sonnigen Garten. Eines Tages bemerkte sie eine ganz besonders schöne Blume, die so schön funkelte wie die Sonne. Oh, unglaublich! Was für eine bezaubernde Blume! Ich glaube nicht, dass ich hier jemals so etwas gesehen habe. Däumelinchen sprang von einer Blume zur nächsten und näherte sich langsam. Genau in diesem Moment öffneten sich die Blütenblätter der funkelnden Blume. Däumelinchen war überrascht, als sie einen hübschen, winzigen Mann sah. Oh, wer bist du? Ich bin der Elf dieses Gartens. Und du, schönes Mädchen, wer bist du? Mein Name ist Däumelinchen. Meine Mutter hat diesen Namen gewählt, weil ich so winzig bin. Das ist unser Garten, aber ich habe dich noch nie gesehen. Sowohl der Blumenelf als auch Däumelinchen waren nie jemandem in ihrer eigenen Größe begegnet. Aus diesem Grund mochten sie sich auf den ersten Blick. Die Zeit verging und sie gingen im Garten spazieren und spielten miteinander. Sie verbrachten viel Zeit zusammen und eines Tages... Däumelinchen, ich möchte dich etwas fragen. Willst du mich heiraten? Däumelinchen war sehr glücklich, als sie seinen Antrag annahm. Nun hatte sie jemanden, mit dem sie gerne Zeit verbrachte, zwischen den Blumen leben könnte und mit dem sie zusammen sein wollte. Ja, ihn würde sie heiraten. Natürlich, mein Prinz. Als Hochzeitsgeschenk bestreute der Blumenelf Däumelinchen mit Feenstaub und plötzlich erschienen auf Däumelinchens Rücken Flügel. Der Blumenelf und Däumelinchen lebten glücklich zusammen in dem Garten der Mutter. Es war einmal ein Zimmermann namens Geppetto. Dessen Holzschnitzereien kannte jedermann. Geppetto war sehr geschickt und das Schnitzen von Marionetten war seine große Leidenschaft. In seiner Werkstatt waren überall Marionetten. Meistens verkaufte er die Puppen, aber ab und zu verschenkte er sie auch an Kinder. Sein größter Wunsch war es, selbst ein Kind zu haben. Mein lieber Gott, hätte ich doch nur ein Kind, das mit all den Spielzeugen spielen könnte, die ich mache. Außerdem wäre ich dann in den langen Wintertagen nicht so einsam. Eines Tages ging er in den Wald und suchte ein passendes Holzstück für eine neue Puppe, die er schnitzen wollte. Das ist genau das Holz, was ich gesucht habe. Hart, aber weich genug, um zu schnitzen. Hieraus lassen sich ganz einfach Nase, Mund und Arme machen. Das wird eine wunderbare Marionette. Er warf sich den Holzstamm über die Schulter und machte sich auf den Rückweg zu seiner Werkstatt. Dort angekommen, legte er es auf die Werkbank. Plötzlich hörte er ein merkwürdiges Geräusch. Woher kommt diese Stimme? Er schnitzte weiter. Au! Ich glaube, ich träume. Dieses Geräusch kann nicht aus dem Holz kommen, das muss ich mir einbilden. Geppetto redete sich ein, dass die Stimme von draußen kam und arbeitete fleißig weiter.
Mit viel Geduld und Präzision fertigte er den Kopf, Körper, Arme und Beine der Marionette. Als er fertig war, bewunderte er seine Arbeit. Was für eine schöne Marionette du doch geworden bist. Jetzt brauchst du noch was zum Anziehen und ein paar Schuhe. Er zog seiner Puppe Kinderkleidung und Schuhe an, die er in der Werkstatt hatte. Die Puppe hatte sich in einen niedlichen kleinen Jungen verwandelt. Er setzte die Puppe auf die Werkbank. Da ich leider keine Kinder habe, kann ich mich mit dieser Puppe anfreunden. Ich habe sogar schon einen Namen für ihn. Ja, Pinocchio, das ist es. Dein Name soll Pinocchio sein. Als er anfing, seine Werkbank aufzuräumen, hörte er plötzlich ein Geräusch. Guten Abend. Er drehte sich um, aber außer der Marionette war niemand da. Er räumte weiter auf. Hallo, Vater Geppetto. Plötzlich sprang Pinocchio vom Tisch hinab auf den Boden und lief in der Werkstatt herum. Mein Gott, Pinocchio, die Marionette, du bist lebendig. Überraschend beobachtete er ihn mit großen Augen. Pinocchio war zwar kein echter Mensch, aber er konnte sprechen, laufen und spielen. So vergingen die Tage und Wochen. Geppetto war so glücklich. Pinocchio verließ nie die Werkstatt und den Laden. Er half Geppetto bei der Arbeit und abends saßen sie gemeinsam am Kamin und unterhielten sich. Pinocchio, kannst du mir die Säge geben? Natürlich, Vater. Pinocchio, wo sind die Nägel? Genau hier. So lebten sie einige Jahre glücklich miteinander. Dann kam der Zeitpunkt, dass Pinocchio in die Schule gehen musste. Leider war das Geld sehr knapp und sie konnten sich weder ein Heft, ein Stift noch eine Schultasche leisten. Geppetto besaß eine Uhr, die er von seinem Vater geerbt hatte. Diese verkaufte er einem Trödelhändler und gab das ganze Geld Pinocchio. Pinocchio, das ist jetzt dein Geld, aber ich gebe es dir, damit du dir Sachen für die Schule kaufen kannst. Also kauf dir bitte ein Heft, einen Stift und eine Schultasche. Pinocchio steckte das ganze Geld in seine Tasche und machte sich auf den Weg zur Schule. Während er auf seinem Weg zur Schule in die Geschäfte schaute, bemerkten ihn die Leute und starrten ihn an. »Was ist das denn für ein seltsames Kind? Das sieht aus wie eine Holzpuppe«, sagten sie verwundert. Nach einiger Zeit erschien vor ihm ein riesiges buntes Zelt. Vor dem Eingang hatte sich eine lange Schlange gebildet. Alle bezahlten am Eingang und gingen hinein. Neugierig ging er zum Eingang. Dort stand ein Clown, der die Leute zum Lachen brachte. Die, die bezahlt hatten, ließ er hinein. Mein Herr, was ist denn im Zelt? Was passiert dort? Darf ich auch hinein? Das ist ein Zirkus. Wenn du kein Geld hast, kannst du nicht hinein. Ihm fiel das Geld in seiner Tasche ein, welches ihm sein Vater für die Schulsachen gegeben hatte. Ich habe Geld. Bitteschön. Er ging hinein. Drinnen sah er jemanden auf der Bühne, der die Puppen zum Reden und Tanzen brachte. Das sind Marionetten, genau wie ich. Vor lauter Freude, jemanden wie ihn zu sehen, sprang Pinocchio auf die Bühne. Der Puppenspieler, der ihn bemerkte, schrie erschrocken auf. Ach du meine Güte, diese Puppe bewegt sich ja ganz von alleine. Ich werde so viel Geld mit ihr verdienen. Hey, Kleiner, komm mal her. Hier drüben gibt es eine tolle Tiershow. Willst du sie sehen? Wirklich? Das würde ich sehr gerne. In diesem Raum? Pinocchio, der dem Puppenspieler glaubte, ging in den Raum. Sobald Pinocchio hineingegangen war, verschloss der Puppenspieler die Tür und sperrte ihn ein. Der arme Pinocchio war sehr traurig und weinte. Was habe ich nur gemacht? Ich habe das ganze Schulgeld ausgegeben und habe nicht auf meinen Vater gehört. Jetzt bin ich in Schwierigkeiten. Was soll ich nur machen?
Eine gute Fee, die Pinocchio bitterlich weinen sah, flog durch das offene Fenster hinein und landete auf dem Tisch vor Pinocchio. Mit ihrem magischen Zauberstab, den glitzernden Flügeln und ihrem blonden Haar sah sie sehr hübsch aus. Hallo Pinocchio, sei nicht traurig, ich werde dich befreien. Zuvor musst du mir alles erzählen, was passiert ist. Aber vergiss nicht, du musst mir die Wahrheit sagen. Mein Vater hat mir Geld gegeben, damit ich in den Zirkus gehen kann, aber wie aus heiterem Himmel hat mich ein Mann hier eingesperrt. Pinocchio, dessen Nase plötzlich immer länger wurde, war schockiert. Oh, was passiert hier? Ich habe dir gesagt, dass du mir die Wahrheit sagen musst, Pinocchio. Jedes Mal, wenn du lügst, wird deine Nase länger. Pinocchio entschuldigte sich und erzählte der Fee die ganze Wahrheit. Seine Nase wurde sofort wieder normal. Pinocchio, da du es bereust, nicht auf deinen Vater gehört zu haben, werde ich dich befreien und dir dein Geld zurückgeben. Aber mach diesen Fehler nicht noch einmal. Du bist so eine gute Fee. Vielen Dank. Ich verspreche, dass ich das nicht noch einmal tun werde. Es war ein großer Fehler, in einen Zirkus zu gehen, der in erster Linie Tiere misshandelt. Ich schäme mich. Die gute Fee öffnete die Tür mit ihrem Zauberstab und befreite Pinocchio aus dem Zirkus. Als er die Straße vergnügt hinunterging, tauchten vor ihm ein schlauer Fuchs. La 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 la. Als er die Straße vergnügt hinunterging, tauchten vor ihm ein schlauer Fuchs und eine Krähe auf. Was ist das denn für ein Junge? Der sieht wirklich dumm aus. Wahrscheinlich hat er auch Geld in der Tasche. Hey du, wohin gehst du? Ich gehe zur Schule. Nun, du hast kein Heft, keinen Stift, noch keine Schultasche? Wie kannst du so zur Schule gehen? Mach ich ja nicht. Das Geld habe ich in meiner Tasche und auf dem Weg zur Schule werde ich mir alle Sachen besorgen. Der Fuchs und die Krähe schauten einander an und lachten schelmisch. So jemanden haben wir gesucht. Wir können diesen Idioten ganz einfach austricksen. Oh, das ist aber wenig. Damit kannst du nicht all die Sachen kaufen. Aber ich kenne einen Laden, der verkauft alles für die Hälfte. Wenn du magst, kannst du uns das Geld geben. Dann besorgen wir alles für dich und sind im Handumdrehen wieder zurück. Es wird bestimmt auch noch etwas Geld übrig bleiben. Oh, wirklich? Das wäre fantastisch. Vielen Dank. Ihr seid so tolle Freunde. Abgemacht. Dann setz dich hier unter dem Baum und warte auf uns. Wir gehen und holen dir alles, was du brauchst. Pinocchio gab sein ganzes Geld dem Fuchs und der Krähe, setzte sich unter den Baum und wartete. Er wartete, wartete und wartete. Nach einiger Zeit stellte Pinocchio schließlich fest, dass er hineingelegt worden war. Traurig dachte er darüber nach, was er jetzt tun konnte. Plötzlich erschien die gute Fee vor ihm mit flatternden Flügeln. Warum bist du noch nicht in der Schule? Warum sitzt du hier? Denk an das letzte Mal. Bitte sag mir die Wahrheit. Da sich der bestohlene Pinocchio schämte, log er wieder. Mir ist mein Geld aus der Tasche gefallen. Pinocchio, dessen Nase plötzlich immer länger wurde, war schockiert. Oh, hä? Ich habe dir gesagt, dass du mir die Wahrheit sagen sollst, Pinocchio. Wenn du wieder lügst, wird deine Nase länger als das letzte Mal. Pinocchio entschuldigte sich und erzählte der guten Fee die ganze Wahrheit. Wieder einmal schrumpfte seine Nase auf Normalgröße zurück. Vielen Dank. Aber ich habe immer noch kein Geld, um mir ein Heft, einen Stift und eine Schultasche zu kaufen. Mir ist das so peinlich. Seitdem du mir die Wahrheit gesagt hast, ist das Geld in deiner Tasche. Aber verliere es nicht wieder.
Als Pinocchio auf seinem Weg fröhlich singend weiterging, traf er auf den Puppenspieler aus dem Zirkus. Als er Pinocchio sah, der vom Zirkus weglief, versuchte er ihn zu fangen. Komm her, du kleine freche Marionette! Pinocchio, der vor lauter Angst weglief, stolperte über einen Stein und fiel direkt ins Wasser. Hilfe! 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 Da er aus Holz war, versank er nicht. Als er mit seinen Händen und Füßen paddelte, um nicht unterzugehen, bemerkte er, dass er schwamm. Das gefiel ihm sehr, also schwamm und schwamm und schwamm er weiter. Aber an diesem Tag war das Meer sehr stürmisch. Die Wellen zogen ihn sehr weit aufs offene Meer hinaus. Vor Erschöpfung schlief er auf dem Wasser treibend ein. Als er aufwachte, befand er sich an einem dunklen Ort. Hä? Was ist passiert? Wo bin ich? Was ist das für ein Ort? Pfui, riecht das schrecklich. Als sich seine Augen an die Dunkelheit gewöhnt hatten, stellte er fest, dass er im Bauch eines großen Wals gelandet war. Der große Wal hatte ihn verschluckt. Geppetto war krank vor Sorge wegen Pinocchio, der noch nicht nach Hause zurückgekehrt war. Er machte sich auf die Suche nach ihm und fragte jeden, den er traf. Haben Sie einen kleinen Jungen aus Holz gesehen? Er ging bis hinunter zum Meer und fragte die Fischer. Vor ungefähr einer Stunde fiel hier ein Kind ins Meer. Das könnte dein Sohn gewesen sein. Bitte leihen Sie mir ein Boot. Ich fahre hinaus aufs Meer. Ich muss ihn finden. Der Fischer gab ihm ein kleines Boot. Geppetto stieg ins Boot und ruderte hinauf aufs Meer. Pinocchio, mein Sohn! Pinocchio, wo bist du? Das kleine Boot konnte gegen die Wellen nicht standhalten, und als es umkippte und kenterte, fiel Geppetto ins Meer. Der Wal, der Pinocchio verschluckt hatte, verschluckte nur noch Geppetto. Dieser verstand ebenfalls nicht, wo er gelandet war. Als Pinocchio ihn sah, begann er zu weinen. Vater, Vater, du hast mich gefunden. Ich hatte so Angst. Pinocchio, mein Sohn, mein Sohn. Verzeih mir, Vater. Ich werde nie wieder unartig sein. Schon gut, Pinocchio. Darüber sprechen wir zu Hause. Jetzt suchen wir erst einmal einen Weg hier raus. Vater, ich möchte etwas ausprobieren. Ich hoffe, dass das gelingt. Gute Fee! Gute Fee! Kannst du mich hören? Die Wellen trugen seine Stimme bis zur guten Fee. Mein Gott, das ist Pinocchios Stimme. Die Fee folgte seiner Stimme und erschien vor ihnen im Bauch des Wals. Pinocchio, du zeigst wirklich große Reue. Deshalb werde ich dir ein letztes Mal helfen. Als sie mit ihrem Zauberstab berührte, fanden sie sich am Ufer wieder. Ab diesem Tag wurde Pinocchio ein sehr braves Kind. Er hörte immer auf seinen Vater. Er ging zur Schule und half seinem Vater wie in den alten Zeiten. Die gute Fee testete Pinocchio von Zeit zu Zeit. Sie wusste, dass Pinocchio nicht mehr log und dass er immer auf das hörte, was sein Vater sagte. Jetzt ist der perfekte Zeitpunkt, sagte sie, und in der Nacht verwandelte sie Pinocchio, während er schlief, in ein echtes Kind. Als Pinocchio am nächsten Tag aufwachte, fühlte er sich ein wenig seltsam. Sein Herz schlug und er fühlte, wie Blut durch seinen ganzen Körper floss. Er war nicht mehr aus Holz, er war ein echtes Kind. Er lief direkt zu seinem Vater. Vater, Vater, schau nur, wie ich mich verändert habe. Ach du meine Güte, meine Gebete sind erhört worden. Ich habe jetzt einen richtigen Sohn. Seit diesem Tag lebten sie glücklich weiter. Pinocchio war ein Kind, auf das man stolz sein konnte.